Möglich, mein Sohn, dass ich bald sterbe, obwohl ich so alt, uralt, ein Greis werden, der des Naturlaufes halber gebrechlich ist, wollte. Noch über die Grenzen des Körpers hinaus und erst dann aus erschöpfter Hinfälligkeit endlich weise, anstatt wie die Rosen zu sein, wenn sie im Garten noch immer neu aufblühen möchten, doch können sie es nicht mehr. Sie tragen noch immer den Kopf hoch und grün zu den Dornen die Blätter. Nur stehen sie vor Starre und knistern im Innern, so friert's sie. Vergessen den Fluss, dem sie entgegen und eben nicht blühen, so zart, so zerbrechlich, doch wissen scheint es es nicht. Konzentriert in der Blüte der Letzten, die wie Porzellan ist, erblasst es ein hauchdünnes Pneuma, das irgendwann springt. Hunderte Scherben, ein Glassand, kristallenbeharrendes, spürloses Häufchen, doch Seele nicht, die mit dem Fluss wehte, fortwehen würde, ich wehte fort. Doch sähe zuvor über die Frauen und Kinder dahin, das wollte ich auch noch erschöpfen, das wäre meine Zeit für den Geist. Nähme als Alter meiner Frau Hand, der Geliebten, auch sie will, die Jüngere, schon altern. Nähm sie mit einer und ordnete, was sich dem Abscheiden vorordnen lässt, mit der anderen. Dann ginge ich, keiner, auch du nicht, wird es recht merken. So stünde die stille Musik noch für Wochen, daß ich mal war, in den Räumen. Doch nimmt's mich das Leben vielleicht früh von der Welt weg und fischt aus der Regnitz der Kescher mich morgen schon ab. Nichts ist geschehen. Eine Hand strich den Tisch von mir sauber. Es fielen der Glaswand Rouleaus von den Leisten, geräuschlos und derartig schnell, daß es gar nicht erschreckte, ins Abendglühen schauen vom Schreibtisch, den rote Schatten wie Glut, die verglimmt, hatten für kurzes erglänzen lassen, Zigarren, die Bücher, den Bildschirm selbst, Bleistifte, Zettel, die Tassen, verklebte, verkrümelte Tabak. Es nahm jedes Ding alternder Frauen pastellenes Bunt an, das Strohblumenbunt, das ihre Hüte wie reisiges Haar schmückt, Schütter ein Lächeln darunter, die Heime verschweigend, in die diese Frauen verloren gehen, mannlos wie ohne die Frauen, die sie liebten, die Männer dort starrsinnig ausharren, böse vor Inkontinenz, bis es sie wegnimmt wie Asche, die ausglost, wie nässender Teer auf Barackendächern. Nur selten noch sind sie von eiligen Söhnen und Töchtern und von den Enkeln besucht, die sie schon nicht mehr erkennen. Ihrerseits jene erkennen die Eltern nicht länger in ihnen, derweilen den Kindern der Opa schon ohne dies fremd ist, das wirre Wrack einer Zeit, die, scheint's, nach Eiweißen roch, die vergoren bereits, als sie zeugten, waren und waren schon da, rissig als Haut. Droht uns nicht sie, eine unstolze Art der Vernichtung, so daß wir die Krieger, die aufrecht fallen, beneiden müßten und sabbern nicht über die Jahre so ehrlos Pflegern in Obhut gegeben, die's besser nicht können, weil sie die eigene Zukunft mit ansehen müssen? Ja, sieht da nicht jeder irgendwann weg, um sich selbst und die Seinen zu schützen? Die fordern den Vorrang doch rechtens. Fühllos, so scheint es, muß man verwalten, den eigenen Kindern verpflichtet, dem Leben, das wird und nicht geht. Tiere, die sterben wollen, ziehen sich zurück wie Indianer. Doch wir kommen, die weggehen, ins Heim. Will ich, daß jemand mit ansieht, wie sich mein Leben so ausscheißt, der mir das Arschloch wischt, all seinen Ärmel bespritzt und die Handschuhe, falbgelbe, dünn aus Vinyl? Nicht als ein Mann gehen, der sich gewehrt hat, in meinen Kämpfen, den ungerechten, vermeidbaren oft, aber klaren? Ich finge noch grad eine Prosa neu an, und ich gäb ihr Personen, die traurigkeitsvoll und begehrlich sind, liebend, und grad noch, mein Junge, besprach ich's mit dir, sähe da plötzlich den Schatten, die Rollläden fallen, sähe auf, wie über BACH Bach starb, ach, stirb ich doch so. Glasfront, der Kies der Terrasse, die Brüstung, die Allegorien, seltsam, ein fahles Erleuchten der Garten. Die Regnitz zerfließt, unkonturiert sind die Ufer, was Wasser ist, Straße, was Steg und was Baum. Aquarellen ganz gleich, die sich wellen, vergessen im Regen. Kinder, die malten, sie ließen sie liegen da auf dem Tisch, als das Gewitter hereinbrach, das Dämmern noch ganz dunkles dann. Weg, was noch anstand, geordnet wär nicht.
Euch blieben einige Unbill von mir, und die Trauer und Andenken blieben Gedanken, doch mir blieb von mir nichts. Wär ich nicht aber herausgenommen, als ich noch ich war, voll mit Talenten behangen, dem fruchtbaren Hochmut und immer den Frauen noch Mann, diesen vielen, Geliebte, darüber ich dich hob als meine, und blieb dir als Mann, als ich starb, nicht als Dementer, ein zu später Säugling gelassen, der leck ist und es nicht merkt, was er dir antut, und zankt noch und zetert, wenn man ihn füttert, und kratzt ihm den Essbrei vom Kinn mit gekrümmtem Löffel? Was wissen wir, was auf uns zukommt? Ich gab seinem Freund in die Hand, er mir in meine. Häng ich am Kabel, erwart ich, dass du es ziehst. Hier der Revolver im Fall, dass ich ins Heim komme. Falls ich's nicht merke, sei mir barmherzig. Ja, gäb es ein größeres Geschenk an das Leben, als nehmen wir ihm, unserem Tod, diese Macht, es zu schänden? Doch tritt er nur ein, um zu nehmen. Das ist ein Recht, wie das unsere, uns zu erwehren. Wir nicht allein, auch das Tier beißt den Feind weg. Doch weiß es, wann Zeit ist. Dann legt sich und blößt seine Kehle. Besser ihm nachtun, das Wakasashi ergreifen, dass dir der Tod reicht, bevor man es zulässt, was ihn und das Leben entwürdigte, das du so liebtest. So, Sohn, vernarrt bin ich ins Leben, ich ginge freiwillig eher, als dass ich's beklagte. Abermals morgens. Wie rot, schau nur, sich heute die Sonne aus dem zerglühenden Schwarz dieser Nacht hebt. Die Fenster stehen rasend bis zum Zenit in den Flammen, vor denen ein gelbes Gezüngel, blauendes Grün, dunkle Fetzen, die ausgefranst lohen, langsam verschmauchen. Wie Asche von gestern, die weiß wird, verwehen sie, flockige Haufen aus Federn, in die einer bläst, und sie bauschen sich Phönixschwarm, blähen sich wie Kissen, die frisch mit den Daunen von Küken befüllt sind, und schweben auf Schwanengefieder hinweg. Andere Tote, die ständig erstehen und ständig vergehen, ziehen dem nach. Hinterm Gewölk ist das Blau noch türkis, aber es färbt sich schon um und wird tief. Noch hat's die Farben verlöschen nicht können. Die Regnitz bis jetzt spiegelt die Garben, die viel zu weit spritzen, den Rosen ein artifizielles Rot aufzulegen, ein Rouge wie erröten. Kosmetischer Schatten der morgens den vorletzten Zungenkuss ahnenden Nervositäten. Nun zieht Kajal die Konturen der Häuser schwarz nach, und Laternen drüben, die eben noch glommen, gehen aus. Nahe das Sterben bei der Empfängnis, an der die verspätete Blüte so festhält. Es schützt eins das andere, scheint es, dass es doch unmerklich auskühlt. Möchte es wohl selbst sehen, wann es genug ist, das Leben, und ob ich's noch halte. Halte ich es nicht, dann schlagartig fällt's mich. Darauf beharre ich, achtungshalber, auf Fairness des Zugs zu meiner eigenen Achtung, als Gegenzug angemessenen Schachmatt. Doch er umarmt mich vielleicht wie die Rosen schon jetzt. Und auch ich halte die Sterbehilfe für Küsse und geb ihnen Küsse zurück, statt um Distanz einzukommen. Möchte ich denn nicht meine Arbeit vollenden, Geliebte, und vorweisen können, ein leidliches Werk, das es auch lohnte? Ich möchte der ersten Geliebte des Sohns klar ins Gesicht blicken können, des Macho-Gebarens, des meinen halber gewiss nicht, vielmehr, um zu spüren, sie fließt noch, die Regnitz, vor meinem Fenster und fließt in den Augen der Kinder, der deinen, mein Sohn, die deiner künftigen Frau, künftiger Frauen, ja weiß man es, sind, und den späteren meinen zu, späterem Rhein, denen viel spätere Rosen, die merklos erfrieren, nicht nach nachsehen in ihre späteren Meere. Den Zeitstrahl zu fühlen, worinnen wir stehen und dem wir zwar selbst nur Fragment sind, doch eines, das atmet und mittat, das bleibt wie der Leibstoff, Körpergewesener bleibt meines Leichnams. Verbrennt mich nur nicht. Sand wieder werden, ein Einzeller, Wurm, Pflanze, ein Tier, das den Kopf witternd hebt, Schwein oder Ratte, vielleicht eine Schwalbe, mag sein Mensch sogar wieder, der spürt etwas, das aus dem Früheren rührt, kaum schon Empfindung, ein sprachloses Ahnen, erinnerungslos, unversehen, die Toten atmen durch es hindurch, Déjà-vus, die bewahren.
wie manchmal in heutigen so ein Vergangenes aufsteigt. Es kehrt sich aus inneren Bildern der Blick um und richtet sich inwärts, spült durch die merkwürdig lange Pupille, als zöge, was immer auf unsere Netzhaut fällt, mit. Nahezu steil fällt er ab, steigt unter Herz und Geschlecht und, wenn sie sich schließen, nehmen die Labien der Lider, sich faltend, das senkrechte Lächeln der Frauen zurück ins Gesicht an die Lippen und öffnen sie staunend. Man kann es nicht fassen und sinkt. Ein Geruch ist plötzlich da aus einem Waldstück, da waren wir noch nie. Doch fühlt sich solch eine Heimat hindurch, die nicht du bist und bist es ein Etwas in dir, doch. Tannen und Erde, vom Frühjahr noch warm, riechst du, dunkel jedoch bis zur Blindheit der Guten, die nährt, Blastozyten. Die Lieder und länger als jetzt blieben zu, denn es gab ja noch keine, nicht sie und kein Herz, doch umflossen schon du, das sich regte. Da schloss das Neuralrohr sich, erstmals ward Seele. Ein Wunder ist nicht, wenn sie ein Gott einhauchte, sondern wie chemisch vollkommen sie, ganz wie der Geist, körperlich ist und aus Körpern gemacht. Dass sie sich weiß, das ist das Wunder. Denn wäre sie übersinnlich, sie wär kein Geheimnis. Chemie ist sakral und die Physis, der Bios fließ, regnet's fließe. Organisches Regen, Orgasmen, Regresse, heiliges Progesteron, das die Uterus-Schleimhaut aufschüttelt wie für den Kopf eines Liebsten, der herziehen möchte, damit's die Empfängnis bequem hat, sagt, niste dich ein, Ei, wo du auch herkommst. So wächst es und irgendein Teil von Sizilien ist drin, das in späteren Jahrzehnten dem fremden Touristen in Enna heraussteigt. Wie auch am Kliniker Park dieser See aus Erinnerung gemacht ist, die deine nicht sein kann. Auch hier warst du nie, nicht in der Villa, nicht in dem Park. Doch ein Treppenhaus ahnt sich, Stiege, der Gummibaum, dort, da die Tür, eine selig Vertraute. Der Duft eines nahen Bohnerwachses, ganz sicher nicht deiner Geschichte. Aus Vorzeit und Vorhängen, gelb leuchtenden, bauschenden in einem Wind, der dem Kind weht im Bettchen und der es nicht einschlafen lässt. Frettchen, sie jagen am Dachstuhl und jagen die Entchen, mit denen die Decke so putzig bestickt ist, bevor eine Stimme kommt, tröstend, bevor sie Gesicht wird und hebt dich zu sich ganz heraus. Wie auch das Röhricht ganz sicher nicht dir sirrt, Fonte, die Tschane, vergessen, der Jungfern silbrige See blickt nicht für dich so, er schaut aber in dich hinein, suchend. Als hättest du schon deiner Befruchtung des anderen Plazenta mitgebracht, die sich im hebenden Alter erst öffnet. Vorsichtig später was raus, raunend, so spricht es, verfemtes Wort, Wiedergeburt aber geht so? Ist's Embryoblaster Reflexrest neuronalen Bewusstseins, was in uns nachzuckt wie toter Aal in der Pfanne? Wir spüren's sich winden und halten den Deckel besser darauf. Schauernd vor Ahnung beschwören wir Vernunft, Licht rufen wir, Demokratie, wie wenn's das abschafft, was nicht in uns ich ist. Es schwänt es, sofern wir's verschweigen. Der Geist, was er hell nennt, ist meist Überblendung. Fruchtbarkeit ist aber ketonisch und ketonisch nicht hell noch hygienisch, lockt mit dem Ekel sekretischer riechender Rausch, der vermischt. In sexuellen Gerüchen zieht immer Zersetzendes mit, eines Memento Mori Ogu, der im Geschlecht lüsterner Mädchen Empfängnis bereitet, dem Tod für den Tanz die Hand und den Schoß reicht. Die Ranz übertritt da rollig die Schwelle. Denn das ist die Heimkehr, zu der es uns treibt, wenn es uns hintreibt, faunisch, die Frauen, die Männer, egal, zum Vereinen. So nahe Auswurf und Samen. Die schnüffelnden Tiere, sie wissen es alle. Du stehst da am Wunder des Sees, stehst in dem Kliniker Park an dem Ufer und schaust in das Ried, schaust von dem ktonischen Felsen in Enna, der Ceres, hinab. Ktonisch die Schlange und ktonisch der Mond die Narzisse nahbei. Tann im Castello, daneben tyrrhenisches Meer und der Ätna. Da stehst du und staunst, tust einen Schritt, bist in Bamberg, trittst raus und beschreitest den Kies.
schreitest paar wenige Steintreppen abwärts, schreitest zur Mauer, zum Gatter und jetzt ganz bei ihm riechst du den Fluss, willst, spürst benommen, er will dich auch. Siehst noch den Wal, offshore bei Durban, rief nicht schon der? Rief nach dem Tier, das sich hinaustrieb, suchend und wieder, witternd und wieder. Verirrt war's und schnürte umher, bis ihm das Schilf sinkt, süß und intim in der Fremde, als wäre der See, wäre der Felsen, als wäre der Indische Ozean, wäre der Jama Majid, grün souterrainer Teich, dir der erste Spielplatz gewesen. Da warst du noch tapsende Welpe. Daneben döst in der Sonne die Fähre und lässt ihren Blick auf dir schlendern und den Geschwistern, mit denen du tobst. Das steigt jetzt auf, sei's in Berlin, sei's auf Sizilien, strömt in dem fränkischen Bamberg, man fasst's nicht, was der Vorbeistrom fasst, mit. Noch stehen die Rosen, links steht das Schlösschen, zur Brust hoch die Mauer, halbiert von dem eisernen Zierrat des Gatters. Dahinter fließt eilig die Regnitz, und Rübener Ufer, Schmuck renoviert, greift übers Wehr niedrig die Zeile der Altstadt in Bäume. Doch drinnen im Studio, gekreuzt, liegt auf dem Tisch das Daisho, wie ein Besteck auf dem Teller.